Alter, Alter, was machst du dann für ein Krawall? Ja, hallo. Ja, hallo. Du kennst mich doch. Du kennst mich Er doch. ist einfach immer wieder einen Film wert. Erst legt er los wie die wüsteste Bestie, dann hat er keine Lust mehr, verzieht sich und ist ganz friedlich, betreibt etwas Körperpflege, guckt im Garten so hier mal rum und da mal rum und das war's dann.